Hallo Freude, heute üben wir zusammen einen A1-Schreibenbrief für die Prüfung. Keine Sorge, es ist ganz einfach. Du kannst das schaffen. Dieser Brief hilft dir, in die Prüfung volle Punkte zu bekommen. Wir arbeiten mit sehr leichten Wörtern, kurzen Sätzen und klarer Struktur, damit jeder es verstehen kann. Wenn du diesen Brief lernst, wirst du in der Prüfung sicher, ruhig und stark schreiben können. Du kannst das, ich glaube an dich. Lass uns anfangen. Ihr Hund ist krank und Sie möchten einen Termin beim Tierarzt, Herr Peter, bekommen. Schreiben Sie eine E-Mail an der Tierarzt, Herr Peter. Warum schreiben Sie? Wann bekommen Sie einen Termin und fragen Sie Adresse? Sehr geehrter Herr Peter, mein Hund ist seit gestern krank und ich mache mir große Sorgen. Deshalb möchte ich gern einen Termin bei Ihnen bekommen. Wann haben Sie diese Woche Zeit für mich? Könnten Sie mir bitte auch die Adresse Ihrer Praxis schicken, damit ich pünktlich kommen kann? Mit freundlichen Grüßen, Andreas. Wenn dir dieser Brief geholfen hat, gib dem Video einen Link, den Kanal. Zusammen schaffen wir A1, A2 und B1, Schritt für Schritt. Ohne Stress, du bist auf dem richtigen Weg.